Komm schnell her! Die heilige Destille ist von Wretches befallen. Hier lang! Den 6 Stürmen sei Dank. Mein Gebet wurde erhört. Ich bin Bruder Mendel vom aufkommenden Sturm, der Gewaltlosigkeit verschworen. Ich muss dich um Hilfe mit diesen bösartigen Wretches bitten. Du musst sie für mich vernichten. Da wären wir. Und jetzt schnell rein, bevor die Wretches diesen heiligen Ort komplett überlaufen. Unsere Spirituosen sollten stark genug sein, sowas aufzulösen. Schieß auf die Fässer und beseitige diese ekelige Plage. Du könntest nicht mal den Arsch einer Kuh mit einem Bett... Ich beneide kein Eid. Du bist kein Sklave der Sittlichkeit. Jage diese widerlichen Wretches und reiß die noch schlagenden Herzen aus ihren elenden Brustkörben. Brutal! Es scheint, als wäre dieses Monster an einer Alkoholvergiftung gestorben. Ah, tu mir einen weiteren Gefallen und bring mir die Leber. Komm, wir reden ein bisschen. Himmlischer Killer! Streu ihre Eingeweide über die Erde wie Darmkonfetti! Vorname. Zane Fatal Flint. Ach, das war mitreißend. Den 6 Stürmen sei Dank, dass du im richtigen Moment hier warst. Wenn die Malihorn... kann ich wunderbaren Fusel herstellen. Ja, ja. Diese Wretch-Leber ist perfekt
eingelegt für unsere Zwecke. Hervorragend! Diese eingelegte Ratch-Leber kann ich gut gebrauchen. Feuer frei, Kumpel! Gut, dass ich noch ein paar Spielzeuge aufbewahrt habe. Sobald wir den Befall unter Kontrolle haben. Ich gebe zu, dass ich ob meines Beitrags zu deiner unbändigen Gewalt zwiegespalten bin. Doch vielleicht sind derartige Vergehen ja der Wille der Stürme. Du hast mir Anlass zum Nachdenken gegeben, Kammerjäger. Und Anlass zum Trinken. Prosit, das sind wirklich glückliche Stunden. Ah, wie ich sehe, hast du die eingelegten Ratch-Lebern gesammelt, um die ich dich gebeten hatte. Sehr schön, sehr schön. Das gibt noch eine Belohnung. Weißt du, diese eingelegten Ratch-Lebern sind die Geheimzutat für unseren heiligen Fusel. Zu diesem Zweck haben wir immer einen Ratch-Rudel parat. Aber sie konnten sich befreien und machen jetzt die Destille unsicher.